Für diese Zucchini-Lasagne brauchst du keine Nudeln und sie schmeckt einfach fantastisch aus deinem Campingbackofen. Dazu habe ich eine Bolognese gemacht mit getrockneten Pilzen. Die werden zusammen mit Zwiebeln und Tomatenmark angebraten, mit passierten Tomaten abgelöscht. Rote Linsen kommen auch noch dazu. Außerdem Gewürze wie Lorbeer, Rosmarin, Oregano und Thymian. Und ich habe diesmal noch Kapern hinzugefügt. Die Zucchini werden in Blätter geschnitten. Das kannst du entweder mit einem Sparschäler machen oder mit so einem Gemüsehobel. Es klappt aber auch mit einem ganz normalen Messer. Nun schichtest du alles in deine Backform und backst die Zucchini-Lasagne für 30 Minuten auf deinem Herd. Ich verspreche dir, sie schmeckt fantastisch. Das Rezept ist für dich auf kochen und backen im wohnmobil.de.